vielen Dank für die Einladung und danke, dass ich hier heute sein darf. Und übrigens auch herzlichen Glückwunsch für dein Buch. Ja, vielen Dank. Schön, dass du kommen konntest. Ich finde das immer ganz gut, dass die Scaled Agile mit ihren Partnern zusammen solche Events macht. Ich glaube, das ist gut zur Bereicherung. Man lernt, man entwickelt gemeinsam. Ich finde, das macht eine Partnerschaft aus. Definitiv. Und wie wir auch mal sagen, also was ist auch safe? Ne? Und die Frage kommt dann immer wieder, ist es jetzt eine Methodik, ist es jetzt ein Framework? Ist es eigentlich ein Framework und entwickelt sich auch mit der Zeit, aber wie kann man so ein Framework entwickeln? Nur in dem Moment, wo man, also jetzt nicht nur mit den Unternehmen, die sich damit auseinandersetzen und erfolgreich oder auch weniger erfolgreich eine Transformation hinbekommen, aber auch besonders mit den Partnern, die sind dann diejenigen, die die Arbeit machen im Sinne von Implementierung, weil wir unterstützen natürlich auch, aber punktuell. Ja, mittlerweile sind wir, ich glaube, im agilen Umfeld seit 2010 unterwegs. Ne? Mit Scaled Agile noch nicht ganz so lange. Ich glaube, wir sind jetzt im 3. Jahr Partner von euch. Aber es ist auf jeden Fall eine sehr interessante Zeit, gerade weil auch sehr viel passiert. Sieht man ja auch im SAFe-Framework selber. Da kommen solche Dinge wie LPM, Lean Portfolio Management rein. Das sind spannende und auch, ich glaube, sinnvolle Entwicklungen. Und ich bin auch gespannt, wie sich die anderen Frameworks in diesem Zusammenhang entwickeln. Ob sie diese Thematischen von Strategie zur Implementierung, solche Themen auch mit aufnehmen. Wir selber sind ja sowohl Scaled Agile Partner, aber haben halt auch LeSS oder Nexus, ne? Wir sind ja Framework unabhängig und wir beobachten das ja und geben halt unser Feedback immer rein, was wir bei unseren Kunden erfahren. Ja, aber es ist auch mal die Frage oder sage ich mal, wie sich ein Framework, aber es passiert auch in anderen Bereichen, entwickelt, ist es dann, also was brauchen die Kunden, ne? Also was ist die Fragestellung? Und Kunden fragen damals, als wir mit SAFe, mit dem Framework angefangen haben, war die Frage, ja, agil auf der Teamebene, ja, wir wissen, wie das geht, mehr oder weniger, mehr erfolgreich, weniger erfolgreich. Aber wenn wir jetzt skalieren müssen, wie machen wir das? Ne? Also, und jetzt LPM ist zusätzlich gekommen, weil die Firmen oder die Organisationen haben sich natürlich angefangen, die Frage zu stellen, so jetzt, aber was ist jetzt mit den vielen Initiativen, die wir haben? Ja, also was machen wir damit? Ja. Wie priorisieren wir? Wie kriegen wir, dass die Leute allein sind, aber trotzdem dann die Strategie verfolgt wird? Und dann interessant auch die Frage, finde ich immer, warum machen sie das Ganze? Ne? Also SAFe an sich ist ja kein Selbstzweck, genauso wie agil, hast du auch schon mal in unserem Vorgespräch gesagt, ist ja auch kein Selbstzweck. Ne? Und dann ist es immer, sie beobachten momentan den Markt, also andere Firmen, und sehen, okay, die haben auch die Herausforderung zu skalieren, also viele Projekte, viele Teams arbeiten zusammen, hohe Komplexität, und sehen, dass einige Firmen mit skalierbaren Frameworks als Orientierung ganz gut fahren. Ne? Aber ich glaube, sie vergessen so ein bisschen den Fokus auf, warum mache ich das Ganze, das messbar auch zu gestalten und die Auswahl dann halt auch, wonach will ich mich orientieren. Also nicht per Standard, es ist immer safe, weil alle machen das jetzt, sondern passt es zu mir oder ist das mein Weg, meine Orientierung? Ne? Ja, das bewusste Entscheidung. Die ist die erste Frage, die ich immer wieder stelle, wenn ich eine neue Organisation besuche, die sich dann mit der, wir müssen uns ändern. Ne? Aber die Frage ist dann, was wollen wir denn erreichen? Ach so, ja, unsere Nachbarn machen auch SAFe. Also wir dachten, ja, aber das ist nicht die Frage. Es ist, als ob wir uns mal, wenn wir eine Krankheit haben, uns mit der Medikamente eher befassen als mit der Krankheit selbst. Ne? Und ich glaube, das ist schon die falsche Frage. Abgesehen, also die Parallele ist sehr gut, finde ich, zu einem Medikament, weil beim Medikament ist es ja auch so, nur weil es existiert, heißt es ja nicht, dass es hilft. Wenn man sich anschaut, wir haben mit Roche und Novartis, in meinem Leben habe ich schon mal zusammengearbeitet, und wenn die sagen, ja, das Medikament ist getestet, das funktioniert auch. Also empirische Studien sind ja sehr stark dran, passt, zugelassen. Heißt aber nicht, dass es bei dir wirkt, weil das Hauptproblem bei der Medikamenteinnahme ist, wie es eingenommen wird. Also Regelmäßigkeit, vor dem Essen, nach dem Essen, und ähnlich ist das mit Agilität. Ich kann ein Framework nehmen. Die Magie ist eigentlich, wie ich das einführe. Also ich habe mit beispielsweise, LeSS und Nexus gehen anders ran. Die haben halt sehr lean, sehr schmal aufgebaut, sehr wenig, und sagen halt experimentieren. SAFe hat eher aus meiner Sicht heraus was vorkonfiguriert, was ganz gut zusammen schon mal gepasst hat, Good Practices. Und dann kann man daraus dann gucken, nachdem man es Schuhari erstmal gelernt hat,
angewendet hat und gemeistert hat. Und dann kann man es ja auch noch anpassen. Aber grundsätzlich ist wichtig, dass der Weg, wie ich das implementiere, dass das richtig gemacht wird. Schabernack, Mist kann man mit allen Implementierungen machen, mit allen Frameworks. Und Dysfunktionen sehen wir unterschiedlich von Frameworks. Und das ist, glaube ich, wenn man sich zu stark auf das Ziel konzentriert, anstatt auf den Weg, wie ich es mache. Ne? Definitiv. Und es ist auch mal, jede Organisation ist anders. Ne? Und jede Organisation, wenn auch jetzt etwas, ein Mechanismus oder wir haben über Framework gesprochen, das heißt, es ist nicht alles vorgegeben, sondern bewusst. Es gibt ganz viel Spielraum, weil eben jede Organisation anders ist, besonders bei der Transformation. Aber es gibt aber auch gewisse Sachen, die hat man dann gesehen, es funktionieren mehrmals. Das heißt aber jetzt nicht, dass genau so funktionieren werden in der neuen Organisation, die das machen möchte. Also muss man immer Kontext dann sehen, wohl wissen, dass eben, ja, es gibt einige Sachen, die aus unserer Sicht zumindest unverzichtbar sind, weil eben das ganze Framework darauf basiert ist. Es gibt ja auch so ein Lean Total Quality Management, ja dieses Shuhari, ne? Das nehme ich mal. Ich sage, erstmal lernen wir das, ne, was das heißt und stellen Strukturen um, weil Kulturwandel kommt ja nur aus Umstellung von Prozessen, Organisationsstrukturen. Und wenn wir das mal gemacht haben, dann können wir immer noch unsere Vision entwickeln, ne? Aber ernsthaft das mal zu machen. Oder auch mal am Anfang das Systemvertrauen erstmal, ne? Und nicht sofort in Frage stellen, wo vielleicht mal das System gar nicht kennt. Ja? Und man glaubt, ja, so wie du sagst, ne? Also bei uns ist anders. Natürlich ist anders. Und deswegen reden wir meistens über Framework. Auch Scrum ist ein Framework, ne? Muss dann dementsprechend eingeführt bzw. adaptiert werden und vor allem gelebt werden. Ne? Das ist mal. Aber Shuhari finde ich immer ganz schön. Ja, und ich finde es auch interessant, dass es eine bewusste Entscheidung ist. Ne? Also es gibt ja, ich sag mal, wir haben ja auf Teamebene, wird ja halt sehr oft Scrum verwendet. Ne? Also ich glaube 70% ist momentan die aktuelle Zahl, die mal erhoben worden ist in der Studie letztes Jahr. Aber auf skalierbaren Level, da sind ja auch unterschiedliche Ansätze. Und Safe ist ja nur einer von mehreren Ansätzen. Und ich finde, dass man sich, bevor man sagt, okay, ich möchte das jetzt wirklich nicht nur probieren, sondern seriös testen, habe ich mich bewusst dafür entschieden. Und bewusste Entscheidung heißt ja auch, ich habe mich mit mehreren Dingen mal beschäftigt vielleicht. Ne? Und nicht auf den nächsten Zug aufgesprungen. Und ich finde es immer, wir sind ja von unserem Unternehmen aus nicht Framework-orientiert, dass wir sagen jetzt nur das eine. Ne? Und ich finde, mal darauf hinzuweisen, wir haben Frameworks, die wie LESS zum Beispiel oder Nexus, die mit wenig kommen, sehr, sehr wenig, auch sehr, sehr wenig Rahmenwerk und sagen, experimentier. Das kann für viele Unternehmen, finde ich, ein richtiger Weg sein. Und wir haben auf der anderen Seite Safe Comment. Korrigiere mich, wenn du es anders siehst, aber du bist der Safe-Experte. Oder Safe SBCD. Und Safe geht ja voran und sagt, ich habe da schon mal was vorkonfiguriert, ne, was mehr als 30, 40 Mal geklappt hat. Ne? Es passt zusammen, es ist schlüssig. Und so wie ihr es habt, ne, einige Leute sagen Bauchkastenladen, ne, kann ich das erstmal so verwenden und kann halt auch komplexe Dinge vorkonfiguriert nutzen und dann halt auch, wenn ich es kann, gemeistert halt auch anpassen. Und wenn das eine bewusste Entscheidung ist, ich gehe auf Safe, weil dem und dem Grund. Ich glaube, das tut mir meinen Schmerz, was du gesagt hast, ne? Warum ich das Ganze mache, am besten, dann ist das, glaube ich, auch ein sehr sinnvoller Weg. Ne? Ich bin total bei dir. Also ich denke auch, man muss tatsächlich auch mit vielen Unternehmen einfach mal erstmal diese Frage stellen. Also was wollt ihr denn eigentlich erstmal? Und dann aber auch dieses Thema, was du auch angesprochen hast, mit der Experimentierung. Das ist jetzt nicht offensichtlich in Safe, ist aber natürlich auch da, weil das Gleiche wir machen auf der Teamebene oder auf der Artebene. Wir arbeiten mit Experimentieren. Ne? Und warum sollten wir jetzt bei einer großen Transformation nicht genauso machen? Ne? Ja. Ich finde, schön ist es, dass wenn dann ein Unternehmen diese zusätzliche Guidelines braucht, was jetzt bei den anderen vielleicht weniger geprägt oder andere Framework vielleicht weniger geprägt sind, ist es dann schön, wo ein Unternehmen dann sagen, ja okay, ich probiere das erstmal aus, ne, und ich gucke. Übliche Beispiele sind also, wie lange soll jetzt unser PI sein oder
Programminkrement. Ne? Und dann sage ich immer, naja, also es gibt jetzt nicht die magische Formel, ob jetzt 8. Natürlich, es gibt Rahmenbedingungen und nicht, weil wir das sagen, sondern eben, weil diejenigen, die das erfolgreich implementiert haben, uns dann als Feedback immer wieder geben. Das ist, glaube ich, auch was ein Framework mit sich bringt, ist einfach mal, und jetzt nicht nur Safe, sondern auch alle andere. Eine Sache ist die Theorie, eine andere Sache sind aber die Geschichten im Sinne von, wo hat es funktioniert und warum hat es funktioniert. Das ist wiederum keine Garantie, dass er auch bei anderen genauso erfolgreich funktionieren kann, aber es ist zumindest eine Hilfestellung. Ne? Ja, oder eine Orientierung, dass ich halt nicht ich meine, da liegen genügend Steine auf dem Weg, ne? Aber ich muss ja nicht über jeden gleich mitnehmen. Ne? Genau. Und das ist ja auch der Grund, warum man, sage ich mal, wahrscheinlich ganz gut fährt, ja, zu sagen, okay, wenn ich das erste Mal so ein Teams of Teams, eine Art, ne, eine Agile Release-Szene aufbaue, das vielleicht auch mal mit 2, 3 Leuten machen, die das vielleicht schon mal gemacht haben. Es ist eh schon schwer, ne, aber es wird vielleicht ein bisschen weniger schwer im Vergleich, wenn man alles neu anfängt. Ne? Ja, und ich finde es auch das Thema, also SBCs, das sind unsere Change Agents, die Experten. Da steht auch mal immer die Frage, ja, wie kann man ein SBC eigentlich mit einbinden? Ne? Und ich sage es auch immer, ja, also besonders wenn man am Anfang ist, braucht man jetzt derjenige, ich sage jetzt nicht der unbedingt der Experte in der Materie, muss natürlich sein, sondern auch derjenige, der vielleicht ein bisschen Erfahrung von anderen mitbringt. Der hat vielleicht schon ein paar Mal gemacht, ne? Weil alleine die Theorie wird uns nicht helfen. Das sage ich zumindest auch in den Trainings. Aber ich glaube, es ist eine spannende Diskussion und als ich das Buch gelesen habe, ich fand auch sehr spannend dieses Thema, weil das eine ist, wie können wir unsere Produkte, unsere Lösungen dann in eine andere Art und Weise zur Verfügung stellen, also zu denjenigen, die unsere Arbeit konsumieren. Aber die Transformation selbst ist es auch im Endeffekt meistens oder sehr oft in vielen Organisationen einfach als Projekt gesehen. Ne? Also wir haben einen Anfang, wir müssen uns transformieren und dann führen wir dies durch und sind wir dann irgendwann fertig. Ne? Ja, und das ist ein Irrschluss. Ne? Deswegen, also ich habe das Buch ja aus der Praxis herausgeschrieben, die Living Transformation, eben weil auch eine Einführung, das ist ja nicht eine Einführung von SAP FI oder CO, was irgendwann mal zu Ende ist und es läuft dann, es ist Go Live, sondern das ist ein kontinuierlicher Prozess, beginnend auf einer Ebene und dann halt aber auch so weit ausgehend, dass wir kontinuierlich damit beschäftigt sind. Und das hat mir so ein bisschen tatsächlich gefehlt, beziehungsweise Kunden auch gefehlt. Die haben gesagt, ja, da ist jetzt ein Framework, da ist ein Orientierungspunkt, da ist auch viel vorkonfiguriert aus einem Good Practice Ansatz, ne? Also wo es schon mal funktioniert hat. Nur, wie komme ich denn dahin? Und die erste Reaktion ist dann, wie du schon sagst, wir bauen ein Projekt auf, das heißt dann Safe oder skalierbare Scrum-Implementierung. Und dann wundert man sich, dass das vorne und hinten nicht klappt, sowohl zeitlich nicht, als auch vom Projektvorgehen, weil man meines Erachtens mit Werkzeugen arbeitet, also Projektmanagement, Wasserfall, in einer komplexen Umgebung, wo wir genau wissen, das klappt nicht. Ne? Und da haben wir dann halt diesen Ansatz beim Kunden, mit dem Kunden entwickelt. Und ich finde, der ist recht Framework-unabhängig. Also wir haben ihn jetzt auch primär im Safe-Umfeld angewendet. Und es macht Spaß, da irgendwo jetzt auch zu sehen, dass das mittlerweile jetzt im 3. Jahr, dass da dieser Schmerz über den Prozess immer besser wird. Aber der Kunde muss sich erstmal freimachen davon, dass es Januar anfängt. Ja. Und im Januar nächstes Jahr können wir die Abschlussparty machen. Das gibt es halt nicht mehr. Ne? Und da muss ich halt eine andere Antwort drauf finden, dann, wie ich das dann handhabe. Ja, und ich fand es auch spannend, weil also ich war selber in einem diesen sogenannten Lays, ne, bei einem ganz großen Unternehmen, wo darum geht es, also natürlich neue Lösungen schneller und erfolgreicher auf den Markt zu platzieren. Und dadurch braucht man auch diese Lösungen, die dann intern, sei Software, sei Hardware, also bei uns damals weniger Hardware, sei neue Prozesse, aber es sind auch Themen, die eben komplex sind. Also genauso wie jetzt ein Software zu schreiben komplex ist eine Transformation auch eine komplexe Sache, wie du eben gesagt hast. Aber die Werkzeuge, und das fand ich auch in dem Buch interessant, sind eigentlich die gleichen. Also wir haben selbst bei diesem Unternehmen ein Art-Konstrukt benutzt, um die Transformation selbst nach vorne zu bringen. Das heißt, wir hatten das Lace, das war ein Teil davon.
aber nicht alles, weil ein Lace kann natürlich das Thema Training vielleicht mal auch koordinieren und organisieren, je nachdem. Es kann das Thema natürlich Lean Portfolio Management dann sozusagen coachen oder einführen. Aber was ist jetzt mit dem ganzen Fragen stellen oder Fragen, die gestellt werden vom HR, vom Finance, vom Audit? Also das muss man, und sind direkt verbunden mit der Transformation, also die muss man auch irgendwie angehen. Also warum die separat zu betrachten? Und das war genau der Grund, warum wir eine Art hatten, wo dann nicht nur die IT-Leute, die Strategieleute, die dann geguckt haben, ja, wie sollen wir dann unsere IT-Mannschaft organisieren, sondern auch, ja, wenn wir jetzt sagen, wir wollen Teams, die zusammenarbeiten, das ist aber unkompatibel mit der Art und Weise, wie wir heute unsere Mitarbeiter nicht nur interviewen beim neuen Job, sondern auch wie wir führen und wie wir dann kompensieren im Sinne von Gehalt, aber Bonus. Ja, also wenn wir haben verstanden und mittlerweile haben auch viele Unternehmen verstanden, wenn ich dann einzelne Bonus verteile, dann dieses Teamgedanken wird nie zustande kommen. Und der ist im Transformationsansatz ja gerade wichtig. Und auch, dass nicht nur ich hatte das in einem ersten Kapitel auch ausgearbeitet, so ein bisschen, woran scheitern die? Ne? Und einer der Punkte ist ja, man macht ein dediziertes Team und das soll dann alle ändern. Das kann ja nur schief gehen. Ne? Und das ist, finde ich, wenn man dann nicht cross-funktional, wie du sagst, arbeitet und auch die Personalabteilung mit reinholt, das Controlling mit reinholt, immer so viel wie sie einen Beitrag zu haben, dann kann das nicht funktionieren, weil dann bleibt es im Endeffekt ein Ergebnis von einem Team, was dann nachher im schlimmsten Fall noch ausgerollt wird und alle werden nachher abgeholt. Ne? Ja, genau. Aber das kann nur maximal Widerstände produzieren. Ne? Und dann wundern wir uns, warum so ein Tsunami an Widerstand auf einen zurollt, ne? Weil eigentlich war das ja gut. Und noch schlimmer ist es, wenn dann dieses Lace mit alle externe... das ist toll, genau. Das ist dann noch besser. Ja, ne? für die Externen ist das toll, aber das ist ja dieser Wandel von innen auch, ne? Ja. Wo wir auch sagen, eine Transformation kann im Endeffekt nur von innen aus passieren. Im Living Transformation Ansatz zum Beispiel ist der Transformation Master als sozusagen eine Art Scrum Master immer intern besetzt, genauso wie der Transformation Owner. Und wenn eine Organisation intern keine Ressourcen findet, für eine Transformation zu haben, dann ist das okay so. Dann brauchen Sie sich aber nicht beschweren, warum keine Transformation kann. Transformation, finde ich, kann man nur von innen ausgestalten. Als Externer kannst du vielleicht die Methodiken, die Rhythmen, die Zeremonien vielleicht noch zeitlich beschränkt unterrichten, beibringen, anstoßen. Aber alles von innen. Ich habe zum Beispiel jetzt einen Kunden im Automotive-Umfeld, da haben wir das angestoßen, es läuft jetzt 1 Jahr und der ist richtig stolz. Warum? Weil er das erste Mal mit eigenen Leuten, die auch Zeit dafür bekommen, ja, das ist dann jede 3 Monate festgelegt, selbst was kreiert haben. Und außerhalb der Organisation, ne, innerhalb des Konzerns, wird dann ganz komisch gefragt, mit wem hast du denn da zusammengearbeitet? Und na gut, wäre es natürlich schön, wenn die dann sowas sagen würden wie New York Solutions oder Agilizer oder so. Aber nee, wäre eine Lüge. Nein, weil sie es selber gemacht haben. Ja, wir haben es nur angestoßen. Und das ist spannend. Aber das finde ich ist das A und O, damit es überhaupt erfolgreich wird. Weil, wie du sagst, also eine ganz wichtige Frage, wir haben über Fragen dann immer gesprochen, eine ganz wichtige Frage ist es auch, wie lange wollt ihr, dass wir dabei sind als externe Berater? Ne? Und die Frage kommt auch irgendwie manchmal, wie jetzt. Ja, weil es geht genau darum. Also wir sind hier, also und jetzt egal, ob wir Safe heißen oder Agilizer oder auch Experten an Framework, die Mission ist es eben, das Unternehmen zu befähigen, wie man schön auf Deutsch sagt. Ja. Es geht nicht darum, Stunden oder Tagen aufzuschreiben. Ja, das ist schon gut und wir sind auch hier, glaube ich, auch um Geld zu verdienen alle. Aber das ist nicht Sinn der Sache. Ich glaube, dass der Kunde muss genau, oder jede Unternehmen, die sich diesen Transformationen widmet, muss auch intern dann, weil es geht nicht mit Ausrollen, es geht nicht, es ist eine Kulturwandlung, ne? Und das musst du die Leute abholen von Anfang an. Aber ich glaube, das ist einer der Hauptknackpunkte neben externe Teams schaffen, ist halt auch, die Leute kommen zu nichts mehr. Ne? Wenn ich mit internen Leuten spreche und wir sagen, wo ist denn der Schmerz, ja, und dann sind die auch schon wieder im nächsten Meeting. Ne? Das heißt, und das ist nicht hierarchiestufenabhängig. Ne? Also man ist im Endeffekt, ob man jetzt CXO-Level ist, ja, bis hin zum Mittelmanagement und
die sind ständig mit Dingen beschäftigt, ja, und haben dafür keine Zeit. Und das Schlimme, was dann, oder was ich halt kritisch finde, ist, Führungskraft geht hin und sagt, möchtest du mitmachen? Das ist die falsche Frage. Weil ein motivierter Mitarbeiter, ein engageder Mitarbeiter, und das sind die meisten, sagen, ja, möchte ich. Klar. Da bin ich dabei. Wir können ja auch nicht mit Nein antworten. Ich möchte meine Arbeit verbessern. Ja, ich möchte entweder Äxte schärfen. Ja. Wer ist da nicht dabei? Ne? Heißt mit einer einfache Arbeit danach. Ne? Und das Problem ist, die können es nicht. Und da finde ich es halt spannend im agilen Umfeld, auf Teamebene mit Scrum, aber auch auf skalierbarer Ebene mit Safe, kann ich ja in die Planung, im Scrum ist es ja im PI-Planning, im Scrum ist es ja beim Scrum-Planning, kann ich ja einfach weniger Kapazität berücksichtigen und jetzt im Safe, im PI-Planning kann ich ja auch mit weniger Kapazität reingehen. Und dann sehe ich dann in Relation, die haben diese Zeit, die können sich die Zeit nehmen. Das Problem ist halt nur, wen ich frage. Die Mitarbeiter können sowas gar nicht entscheiden, ne? Sondern das ist eine Entscheidung, die wenigstens zum Anfang dieser Reise erstmal von einem Entscheider, von einer Entscheidungskoalition gemacht wird, ne? Und dann pauschal gesagt werden, wir wollen jetzt im Living Transformation Ansatz jede 3 Monate in der Kapazitätsallokation so viel Prozente freigeben und diese Entscheidung ermöglicht es den Leuten, das mitzumachen. Nur unfair finde ich es andersrum. Willst du nicht? Doch, ich will. Ja, dann mache auch nebenbei. Und das Nebenbei geht halt nicht mehr. Ne? Ja, und deswegen sagen wir auch immer, also natürlich, wenn man auf der Teamebene guckt und der ein Team ist ein Scrum-Team oder Kanban-Team oder Scrumban oder was auch immer, ist es einfach oder einfacher, weil man braucht jetzt nicht außerhalb des Teams irgendwie eine Genehmigung, sage ich mal. Ne? Also ja, eigentlich schon, aber es ist relativ einfach. Wenn wir jetzt aber skaliert denken, dann sagen wir auch in Safe, einer der Elemente, die auf jeden Fall da sein muss, ist diese Unterstützung, also nicht nur Support, sondern auch eben Raum schaffen, Ressourcen schaffen und auch mal diese Vision, weil also genauso wie wir bei der Implementierung eine Vision brauchen, also was wollen wir damit erreichen, wo wollen wir hin, das ist genau das Gleiche mit einer Transformation, also man braucht eine Vision auch, wo wollen wir hin, was wollen wir damit erreichen, wenn jetzt die Transformation einen gewissen Reifegrad erreicht hat. Was heißt das? Wo sind wir dann? Die Brücke kann man sehr schön, die du gerade aufgemacht hast. Also einmal, wir brauchen eine Vision bei Product- und Serviceherstellung und bei Transformation. Finde ich, könnte die Brücke sogar die gleiche sein. Wir hatten das mal ausgeführt, dass wir gesagt haben, im Endeffekt ist ja alles, was ich produziere und Produkte und Dienstleistungen erstelle, muss ja auf eine Strategie einzahlen. Ne? Weil im Endeffekt eine Strategie, wenn sie gut ist, die Kundennachfrage berücksichtigt. Ne? Also wenn ich eine Strategie sage, wo will ich in 5 Jahren stehen, ist das hoffentlich sehr kundenorientiert. Also passt es rein. Und das Gleiche ist ja auch bei der Transformation. Im Endeffekt muss alles, was wir als Transformation Epics machen, ja, auch einzahlen in die Strategie. Was ist die Brücke auf der rechten Seite, Produkte und Services? Können OKRs sein, Objective und Key Results, als Brücke zwischen Strategie und Umsetzung, sage ich mal. Und das Gleiche gilt auch für die Transformation. Wenn ich in der Living Transformation Dinge umsetze, dann muss jeder dieser Transformation Epics irgendwo auch einzahlen, finde ich, auf OKRs, also auf die Strategie. Ne? Und dann finde ich das sehr schön eigentlich, dass beides das gleiche Mittel nutzen. Ja, und das ist ein sehr wichtiger Punkt, weil man beschäftigt sich immer, seitdem ich mit Agilen beschäftigt bin, ich sehe immer diese sogenannte Segregation of Power, ne? Also die drei Ecken. Die Entscheidungsrechte-Aufteilung. Genau, also du hast das Produkt und natürlich Unternehmen investieren sehr viel Geld in Produkt. Es gibt die Technologie, je nachdem, wo wir uns befinden. Im Automobilbereich ist es in eine Richtung, in Softwareentwicklung ist es in eine andere Richtung, aber trotzdem beschäftigt man sich sehr viel und investiert man auch viel Geld in Technologie. Aber dann gibt es diese Organisationsteil, ne? Und da die Tendenz ist es eher weniger zu investieren, aber dann auch nicht zu messen. Ne? Wir haben ganz viele Metriken, wie messen wir eigentlich unser Produkt. Ja. Ist es outcomes-orientiert, ist es outputs-orientiert, sind die Kunden überhaupt zufrieden mit, was sie jetzt von uns bekommen haben? Und Kunden können, wie gesagt, egal wo oder wie, sind diejenigen, die unsere Arbeit konsumieren. Ne? Technologie wird auch gemessen. Ist es performant, ist es nicht performant, ist Qualität auch wertig oder nicht? Aber bei so einer Transformation
da fehlt manchmal auch sogar die Baseline. Oder ist es vielleicht offensichtlich, also wir sind langsam oder wir können gar nicht unsere Release irgendwie hinbekommen und zumindest so, wie wir uns gewünscht würden. Und das heißt, die Strategie oder die Transformation muss dann aufbauen. Aber es wird dann schwierig zu messen. Also sind wir auf dem richtigen Weg? Ja, nein. Aber ich glaube, wenn du die richtigen Dinge, die man aus der agilen Arbeit gelernt hat, auch in der Transformationsarbeit, wir haben ja gesagt, das ist ja ein komplexes Thema, also auch agile Methoden, wollen wir mal kurz drauf gucken. Also wenn ich beispielsweise im Living Transformation Ansatz jede 4 Wochen einen Transformation Sprint habe und dann die Transformation Stories, die ich runtergeschrieben habe mit Akzeptanzkriterien, zeige, ja, das mag vielleicht kein metrischer Punkt sein, also es ist auf jeden Fall schon mal ein Feedback und ein Prüfungspunkt, wo man sieht, oh, es ist sichtbar, was da gemacht worden ist. Oder nach 3 Monaten die Transformation Demo, wo das Gesamte dargestellt wird. Das sind so Momente, dass ich nicht irgendwie nach 2 Jahren weiß, oh, jetzt bin ich zum Ende oder wo steuere ich, sondern ich habe auf dem Weg noch irgendwas. Und dann bin ich der Meinung, dass wir machen Transformation nicht, weil wir uns lieb haben und weil alles toll wird nachher, sondern wir wollen Effekt haben auch nachher, um besser, schneller liefern zu können. Und beispielsweise die ING-Bank hat ja auch eine sehr große Transformation hinter sich gemacht, hat der Finanzvorstand nachgesagt, ja, das hat Auswirkungen auf meine Zahlen gehabt. Und das ist auch gut so. Deswegen finde ich in der Transformation, ist in der Living Transformation auch die Messbarkeit ein Element, nur an der richtigen Stelle. Dass man sich am Anfang, bevor man diesen Transformation Epic priorisiert, dass man sagt, was will ich damit erreichen, was sind Leading Indikatoren? Und die dann halt auch nach 3 Monaten gegencheckt, nur nicht andersrum. Oft ist es so, eine Transformation ist zu Ende und dann versucht man noch schnell, oder wenn es brenzlig wird, irgendwelche Metriken rauszufinden, was man beeinflusst hat. Und für mich der beste Indikator, der einfachste ist, wenn ich den Mitarbeiter frage und sage, er ist nicht messbar, aber es ist immerhin eine Indikation und frage, hör mal, in den 3 Monaten hat sich irgendwas verändert, also verbessert. Das ist der Lackmustest, ne? Weil den kann man übrigens mal in jeder Transformation machen. Das heißt, egal welcher Kunde, einmal zu Mitarbeitern gehen und sagen, wir haben jetzt eine Transformation anlaufen, dann wird er wahrscheinlich fragen, ja, welche der vielen? Naja gut, aber das Kommentar mal beiseite. Und dann fragen, was hat sich in den letzten 3 Monaten außer Papier verändert? Und wenn dann die Antwort irgendwas ist, was sich wirklich verändert hat, ich finde, es ist schon respektabel, weil die meisten Transformationen sind nur auf dem Papier erfolgreich. Warum? Weil sie viel Geld kosten und meistens einen hohen Sponsor haben. Ja, und da bringst du mir aber auf andere Gedanken, weil wir haben gesehen und ich habe auch selber mehrmals auf meine Haut gespürt und ist dann dieser Teil, die auch, sage ich mal, oft vergessen wird, und zwar die Kommunikation rund um die Transformation, weil es heißt nicht nur, wir tun Sachen, diese Sachen oder diese neue Art der Arbeit hat auch Einflüsse auf was wir produzieren, auch wie wir das machen und auf uns selbst. Also wir sind motivierter. Also die Frage, hat sich was geändert? Auch bei dir hat sich was geändert und bin dann auch positiv geahnt. Aber es wird gar nicht erzählt. Und besonders bei Großunternehmen ist es sehr schwierig, dann diese nenne ich mal, große oder kleine Erfolge irgendwie zu transportieren, weil eine Transformation lebt auch davon. Ja. Und dann werden sie transportiert wenn sie überhaupt transportiert, auf dem falschen Weg. Also aller PowerPoints, ja, oder aller Videos. Und da gehen wir ja einen anderen Ansatz mit der Living Transformation. Wir sagen, wir brauchen keine Change Agents. Wir brauchen keine Angel, die da ausgebildet sind, die super sind, die sich beworben haben. Brauchen wir nicht. Warum? Jede 3 Monate kann egal welcher Mitarbeiter basierend auf der Kapazitätsfreigabe, sich freiwillig melden, mitzumachen. Er hat nicht mehr den Druck, dass er keine Zeit hat. Das wurde ihm genommen, sozusagen durch diese zentrale Entscheidung jede 3 Monate. So, und das heißt, wir haben den besten Change Agent, den es gibt. Den eigenen Mitarbeiter, der unabhängig von den Litzen, die er obendrauf als Dienstgrad hat, an Dingen mitgestalten kann und geht dann wieder zurück und berichtet automatisch. Den brauchen wir gar nicht ausbilden, dem brauchen wir keinen Bonus geben dafür. Der ist einfach begeistert. Wir haben beim Automotive hat eine Führungskraft mal gesagt, hör mal, ich habe hier an einem Thema, ich kann das jetzt nicht nennen, aber es war schon was, wo normalerweise nur Führungskräfte mit zu tun haben, mit Mitarbeitern gesprochen. Die kamen auf richtig gute Ideen. Das hätte ich gar nicht gedacht.
Und das ist durch die Arbeit entstanden, nicht durchs einfache Fragen. Ja, und ich glaube, weil ich das auch beobachtet habe und selber, wie gesagt, erlebt habe, ist es dann konzentriert mal auf diejenigen, die schon, sage ich mal, begeistert sind. Weil manchmal hat man die Tendenz, wir müssen unbedingt alle überzeugen. Wir müssen gerade diejenigen, die jetzt nicht überzeugt sind, da müssen wir uns konzentrieren. Und ich sage, nee, eigentlich genau das Gegenteil. Ja. Weil es gibt sowieso Leute, die wirst du nie überzeugen. Egal, was du denen erzählst, egal, was du denen zeigst. Aber du hast doch diese, ich nenne mal Botschafter, ne? Sind Leute, die vielleicht am Anfang sogar skeptisch waren, ja, und mittlerweile sind die on board und die unterstützen dich. Jetzt, ich sage aber auch, das ist in meiner Erfahrung nicht zwar genug, man braucht auch eine professionelle Marketingmaschine. Also wir müssen diese Leute einfach mal ein Video drehen, so wie wir heute, wo dann diese Person genau erzählt, warum findet er gut. Und wir müssen auch diese Erfolge jetzt, egal welcher Form, Newsletter, ein Roadshow, wir müssen diese Themen transportieren und wir müssen auch genau diese Engagement dann auch zeigen. Und auch vielleicht, ich gehe mal einen Schritt weiter, sogar auch die Misserfolge transparent machen und sagen, das hat jetzt nicht funktioniert, ja, und warum glauben wir, dass es nicht funktioniert hat. Ja. Und nur somit, glaube ich, erreicht man tatsächlich diese Transformation, die jetzt nicht zu einem Ende kommt, sondern, sage ich mal, zu einem Reifegrad. Ja. Und gerade, ich mag das mit diesen Misserfolgen, weil das im Endeffekt aus einer agilen Transformation sind das ja keine Misserfolge, solange sie nicht mehrmals hochkommen, die gleichen, sondern Lerndinge. Und, genau, und im Endeffekt ist das die beste Art und Weise irgendwo, dass jeder mal mit dieser agilen Arbeitsweise in Kontakt kommt. Ne? Weil es ist, klar, wird ein Unternehmen nicht vollständig agil arbeiten. Das wäre ja doof. Das macht ja nur Sinn für komplexe Sachverhalte. Aber die normalerweise einen sehr wasserfallartigen Job oder linienfunktionartigen Job haben, können über die Transformation mal lernen, was heißt das überhaupt und ist das was für mich? Oder was sind die Elemente, die das ausmachen? Und Lernen ist ein Aspekt, den kann man zwar sagen, im Trainings merke ich das, wenn ich dann sage, ja, wir haben hier eine Lernkultur, bringen kurz den Unterschied zur Fehlerkultur, ne, wo wir uns über Fehler freuen. Nein, machen wir nicht, nur einmal. Wir haben die Lernkultur. Aber das ist hier oben. Wenn die selber mal merken, oder wenn wir selber merken, durch die Arbeit in der Transformation, wo es mir ermöglicht wird, mitzumachen, wie man damit umgegangen wird, dann ist das Lernen, also das ist das Verstehen, nicht nur das Lernen kognitiv, sondern das ist Verstehen, wie das System dann funktioniert. Und ein besseres Ausbildungsprogramm kann man sich gar nicht wünschen. Ja, und ich finde es auch, also ich glaube mittlerweile ist bei uns, glaube ich, angekommen, bei vielen aber auch, dass jetzt Agilität ist einfach nur eine Art von ja, wie arbeite ich? Ne? Und das kann man natürlich, es kommt von der IT und da ist es ja, mehr oder weniger verstanden worden. Aber du hast so viele Möglichkeiten außerhalb der IT. Also ich habe neulich, vor ein paar Jahren war das, ein Programm, wo wir einfach kennst du das Spiel mit dem Bällchen, ne? Also dieses Bold Game? Ja. Und wir haben so mit einer Vertriebsmannschaft einfach mal durchgeführt, ne? Um einfach mal denen zu zeigen, die Frage war, wir verstehen kein Konzept oder kein Keyword, der jetzt aus Agilität kommt, wir würden gerne. Und das haben wir uns bewusst für dieses Spiel entschieden. Und wir kamen zu so spannende Gespräche, wo sie gesagt haben, also eigentlich wir kommunizieren zu wenig unter uns. Wir lernen nicht voneinander. Also jeder ist dann ein Einzelkämpfer, der geht da raus, muss was verkaufen, aber der kommt nicht wieder zurück nach Hause und versucht dann, was er gerade gelernt hat, mit den anderen zu teilen. Und das war ein super Takeaway. Und das hat jetzt natürlich mit Agilität zu tun, hat aber jetzt mit IT oder auch sogar in Teamarbeiten eher wenig zu tun. Ja. Trotzdem kann man davon profitieren. Trotzdem hast du oder habe ich dann dieses Wow-Effekt auf den Gesichtern von diesen Leuten, die gesagt, ja, das können wir morgen machen. Das ist bei Simulationen, finde ich auch so. Wir nutzen sehr oft nennt sich Ubongo-Simulation, wo wir ein Projekt darstellen und dann verändern wir die Regeln und die merken, Mannschaft bleibt gleich. Und auch Manager in Anführungszeichen bleibt gleich, also nicht wie üblich, läuft nicht. Mannschaft austauschen wird schon besser. Ne? Ziel bleibt gleich, Arbeitsplätze. Essential heißt jetzt Capgemini und jetzt wird es besser.
Das funktioniert halt nicht. Und dann machen wir anhand dieser Simulation durch Regeländerungen und zeigen mir, dass Regeländerungen, Arbeitsartänderungen dazu führen, dass es halt auch effizienter wird, also mehr rauskommt. Ne? Und ich finde es halt nur so schade, wenn man dieses agile Vorgehen halt nur auf die Projektarbeit projiziert. Wir haben bei uns immer wenn wir uns einem Unternehmen nähern, sagen wir mal, das hat im Endeffekt 4 Dimensionen Agilität. Das ist auch eine Vereinfachung, aber du hast Strategie- und Portfolioarbeit, du kannst auch eine Strategie agil gestalten. Heißt, die Leute entwickeln mit und das ist jetzt nicht unbedingt so ein Kostenfaktor, wie man sich das vorstellen kann, das kann man auch effizient strukturieren. Hat den Vorteil, die Leute wissen wenigstens, welche Strategie man hat. Ne? Also ja, das ist auch mal eine Frage, die ungern richtig beantwortet wird. Ich weiß es eigentlich nicht. Oder ich weiß das, aber dann hast du 10 unterschiedliche Antworten auf die Frage. Also Strategie, Portfolioarbeit, dann haben wir Prozessorganisationsstrukturen, was du eben schon gesagt hast, unter dieser Entscheidungsrechte. Also ich glaube, dass Leute sich oder Menschen sich anders verhalten, wenn sich die Umgebung anders verhält. Und da ist halt der Knackpunkt Entscheidungsrechte. Wenn ich an den Entscheidungsrechten arbeite, dann ändert sich auch das Verhalten, damit auch die Kultur. Wenn ich alles zentralisiere, dann brauche ich mich nicht wundern, dass es ewig braucht, viele Missverständnisse hat und viel Politik. Das ist einfach die Konsequenz aus den Entscheidungsrechten. Und das Dritte ist dann die Kultur und Unternehmenskultur, wie ich umgehe, wie ich auch führen möchte. Ne? Also möchte ich jetzt beispielsweise führen, indem ich offen bin, zeige, wie ticke ich, was ist meine Motivation, Beispiel Moving Motivators, ne? Wir haben die Karten hier gerade eben im Shooting gehabt, ne? Oder auch mit Delegation Poker, also das ist nicht nur eine reine Mindset-Frage, um das Wort nicht zu überlasten, sondern halt auch, welche Werkzeuge nehme ich und was steckt hinter diesen Werkzeugen, wie gehe ich um, wie viel Zeit verwende ich auch auf sowas. Ne? Ja, und das ist auch, kenne ich den Kontext, weil manchmal möchte ich die Entscheidung treffen. Ich bin auch dafür geeignet, sage ich mal. Ich habe auch vielleicht die Information, aber mir fehlt den Kontext. Ne? Und dann wird auch schwierig zu sein, A oder B. Ne? Und das glaube ich, wenn das nicht gegeben ist, dass Führungskräfte auch sich damit beschäftigen. Und das ist ja erstmal eine Beschäftigung. Erstmal das Kennenlernen. Ne? Wir haben ja eben Schuari gehabt. Dann das Anwenden, über die Anwendung halt auch in dem komfortabler werden. Und dann bin ich auch erst authentisch. Wenn ich nicht selber komfortabel bin als Führungskraft in den Dingen, dann brauche ich als Multiplikator auch gar nicht zu wirken, weil ich würde sonst nur negativ wirken, wenn ich es authentisch nicht erlebt habe, dass es eine Änderung ist, dass es einen Effekt hat. Ja? Das ist auch interessant, weil ich habe in meinem Leben auch sehr viele Führungskräfte kennengelernt und manche davon haben auch diesen Ziel, und zwar, ich möchte der Hero sein. Ne? Und es ist auch komisch, weil in manchen Organisationen, die versuchen genau diese Situation selber zu produzieren, damit sie sich dann als Hero einsteigen können und sagen am Ende, ich habe dann die Situation gerettet. Ja, und deswegen muss man dann besonders vorsichtig in Organisationen, wo dann solche Führungskräfte gibt, weil das kann schon schief laufen. Ne? In dem Moment, wo man sagt, wir wollen transformieren, das ist unser Ziel, also nochmal zurück, Safe ist nicht das Ziel oder ein Framework, sondern das Ziel ist eben, was wollen wir damit erreichen. Aber dann auch gucken, es gibt dann nicht diese Hero-Mentalität oder wenn das sowas gibt, dann versuchen zu neutralisieren, ne? Weil das ist genau, meiner Meinung nach, genau das Gegenteil vom Agilen. Ne? Also der Hero ist es genauso wie heute auch in den neuen oder in den modernen Sport Gestaltung gesagt wird, ja natürlich brauchen wir gute Spieler, aber wir brauchen wahrscheinlich, um dann doch gewinnen zu können, nicht unbedingt die eine Star, die weit über die anderen besser spielt, ne? Weil das ist keine Mannschaftsgedanken. Das ist einfach nur der Hero, der dann die Situation, wen überhaupt immer weniger leider heute dann in der Lage ist zu lösen. Ja, und das finde ich, kann man auch systemisch halt machen, indem man beispielsweise so eine Transformation nicht irgendwo einen Schirmherr hat, der dann vorangeht und sagt, ja, in die Richtung, Marsch, sondern dass man halt den eigenen Mitarbeitern diese Bühne gibt. Ne? Das fängt jetzt schon allein dabei an, wenn man in einem Transformation-Demo am Ende der 3 Monate die Mitarbeiter das vortragen lässt. Da sind dann hohe, ich sag mal 16 Häuptlinge da, die gucken sich das dann an. Und das ist so ein Moment,
ja, dann ist nicht die Führungskraft, die das vorstellt. Die spielt da eh keine Rolle, weil die sind alle gleich, sondern irgendein Mitarbeiter, der aktiv mitgearbeitet hat, der dahinter steht. Und bei solchen Kleinigkeiten, da fängt es doch schon an. Oder wenn man jetzt wir hatten eben das Thema Priorisierung oder Kapazitätsfreigabe, diese beiden Events mal genommen. Am Anfang, wenn wir starten mit der Lean Transformation, wird das immer eine Entscheidung von einer Person sein, ganz oben. Ne? So die Führungskraft oben oder das Alpha-Männchen oder Hero nenn es. Und dann kann man aber langsam den Schritt in die Masse machen. Dass man im Endeffekt Wisdom of the Crowd, also alle fragt, und das hat ja nichts mit Basisdemokratie zu tun. Man kann das ja auch effizient machen. Aber dass man über beispielsweise, wir kennen es von Magic Estimation als Methodik, dass man sagt, komm, lass die Priorisierung innerhalb von einer Stunde machen. Die Transformation Epics sind soweit Definition of Ready, also sind soweit vorbereitet. Sie sind in einer Reihenfolge. Und jetzt kann jeder ist eingeladen, ne, mit dem Writing Leadership. Ich delegiere als Führungskraft ganz oben die Entscheidung in dieses Meeting. Jeder, der kommt, ist gut. Jeder, der nicht kommt und nicht kann, ist auch okay. Der kann halt nicht mittröten. Ja. Ne? Und wenn man auch wichtig ist und nachher noch tröten möchte, ist halt nicht in dem Meeting. Und dann über Magic Estimation schön diskutiert. Das ist wichtiger als das, immer in Reflexion zur Strategie, also vielleicht über OKRs. Und das sind so Kleinigkeiten, wo man was umstellen kann, wo das Risiko, dass das schief geht, sehr gering ist und die Menschen werden sich anders verhalten. Und dann habe ich diesen Mindset und Kulturänderung. Und das finde ich halt so spannend. Und den habe ich erlebt in unterschiedlichen, ich sag mal, Frameworks, wo Leute sich Unternehmen. Ich habe es gesehen in Less, in Safe kann sowas sehen, das ist unabhängig vom Framework. Als Orientierungspunkt, das ist egal. Menschen sind überall gleich. Und auch der Weg, dass sie sich mehr oder dass sie Teil einer Sache werden, engaged sind, ne, ist auch sehr, sehr oft ein ähnlicher Weg. Nur der Mut fehlt oft, das auch zu machen. Und Mut ist dann halt auch diese dass ich Prozesse umstelle und nicht nur schöne Bildchen. Ja, genau, weil also das Thema ist es, wir brauchen, dass die Leute zusammenkommen. In meiner Erfahrung dann eigentlich für 3 Sachen. Also das eine ist, wie du sagst, also der eine hat wahrscheinlich nicht die Wahrheit in der Hand. Ne? Und man braucht alle Leute, die mit dem Thema irgendwie verbunden sind, sei jetzt ein Stück Software, sei jetzt ein Auto, sei jetzt eine Transformation. Ne? Also alle Perspektiven, also man redet heute viel über Diversity, das ist genau Diversity. Ne? Also wir brauchen alle Blickwinkel. Das zweite Thema ist es eben, wir brauchen auch einen Raum, wo wir diese Vision überhaupt kommunizieren. Also natürlich kann man darüber diskutieren, also wie und welcher Form, aber wir brauchen auf jeden Fall einen Moment, wo wir alle uns Zeit nehmen und wir kehren zurück zu, Leadership muss dieser Zeit zur Verfügung stellen, also diese Kapazität, wo einfach mal diese Vision, diese Mission auch kommuniziert wird. Und wie auch sich mit der Zeit ändert, ne? Weil es ändert sich. Also wir haben jetzt über agile Strategie nicht viel gesprochen, aber das ist auch Teil von deinem Buch. Ja. Ist es auch so, ne? Also wenn wir über Business Agility reden, müssen wir eine agile Strategie haben, weil ansonsten das Ganze funktioniert nicht. Du kannst jetzt nicht eine 5-jährige Strategie angehen und dann aber sagen, ich muss aber, wenn Corona eintritt, doch reagieren können. Man muss im Endeffekt den Strategiebegriff lassen, also das, wie er ist. Es ist langfristig eine Auswirkung, so, aber die Art, wie man Strategie macht, also es ist immer noch, wir haben langfristig mal eine Vision, wir haben eine Mission, klar. Nur die Art, wie ich Strategiearbeit mache. Ich meine, ich darf ja davon aus Erfahrung von meiner, als ich damals mal beim großen Energiedienstleister im Strategieumfeld tätig war, da haben wir das ja gemacht. Da hat der CIO damals gesagt, wie kann man die Strategiearbeit so machen, dass ich nicht die festlege für 5 Jahre und dann war es das. Ja? Weil das führt nämlich dazu, dass die Geschäftsführung plus CXO-Level trotzdem noch aktionistisch irgendwelche Themen macht, aber nicht mehr eine Kontakt hat zur Strategie, sondern wie kann ich im Endeffekt eine Umgebung, wir haben das mit der Living Strategy, haben wir das genannt, ne, passend zu der Living Transformation, wie kann ich einen Prozess schaffen, kontinuierlich mich eine Strategiearbeit durchzuführen, das zu reflektieren und gleichzeitig auch noch Mitarbeiter zu integrieren. Genau, und dieses Feedback holen. Und die dritte Dimension ist natürlich Alignment, ne? Weil wenn dann jeder weiß, das ist
die Strategie, das ist dann die Vision, da wollen wir hin und egal, haben wir gesagt, Produkt oder Transformation selbst. Aber wir müssen doch uns selber organisieren und dann aber auch gucken, wer macht was dann bis dahin. Ne? Ja. Also wir brauchen Alignment, nicht, dass dann die linke Hand macht das Gleiche wie die rechte Hand und weil die gar nicht miteinander reden, die wissen davon nichts. Transparenz und Alignment, weil oft ist ja schon die Voraussetzung für Alignment, Transparenz noch nicht mehr gegeben, weil unter anderem unterschiedliche Mannschaften, aufgrund von Anreizsystemen vielleicht auch, unterschiedliche Richtungen gehen und dann hat man zum Beispiel einen Auftrag dreimal vergeben. Ja. Und selbst wenn, also das eine ist in unterschiedliche Richtungen zu gehen, was du sagst, aber auch wenn drei das Gleiche machen, das ist auch. Und diese Transparenz, glaube ich, wird radikal durch agile Methoden und Vorgehensweisen ermöglicht. Führt wahrscheinlich auch dazu, dass wir einiges manchmal einen Widerstand haben, weil Transparenz führt auch zu Fragen. Ne? Und, ja, aber das ist, ich finde es genau wichtig, ne, dass wir wollen auch nicht alle Yes-Men haben, die dann immer nur sagen, ja, passt, machen wir, sondern auch diese kritische Stimmen. Ne? Ja. Also, wir wollen diese kritische Stimmen, weil oft sind auch die Stimmen, die uns mal reflektieren lassen und sagen, ja, eigentlich ist es schon richtig, was er sagt. Ne? Ich habe da einen Blogbeitrag mal zugeschrieben, auf der NWS-Seite, zum Thema Maverick, haben wir das genannt. Ne? Das ist im Endeffekt die erste Reaktion, wenn ich dann solche Leute habe, in Anführungszeichen solche Leute, ne, ist ja erstmal Widerstand. Ne? Ja. Der passt mir gerade nicht rein. Der möchte den Prozess zerstören. Genau, der ist der Problembär. Ne? So, genau. Das ist der. So, und im Endeffekt, wenn man jetzt annimmt, dass alle Menschen nicht morgens aufsteigen und sagen, ich will jetzt hier der Buhmann sein, das macht, glaube ich, keiner, nee. Dann zu sagen, okay, zuzuhören, eine Bühne zu schaffen und gerade in der Transformation ist eine Bühne schaffen und die Möglichkeit geben, dass man sprechen kann, das ist was anderes, als mit wem ich zusammenarbeite. Und da schließt sich der Kreis zu eben. Zusammenarbeiten tue ich in der agilen Transformation, also Living Transformation Ansatz, mit denen, die wollen. Ne? Ja. So. Da gibt es noch zwei weitere Voraussetzungen, die können und die abdingbar sind, aber das sind andere Themen. Aber trotzdem schaffe ich, auch wenn ich mit denen arbeite, Platz für Leute, die dagegen sind und mache das nicht und kehre das nicht unter den Teppich hier. Ja. Und das ist, glaube ich, dieser transparenter Umgang mit diesen Themen und nimmt auch viel Wind aus den Segeln, also Emotionen aus den Segeln, weil ich weiß, ich kann, wenn ich einen Kritikpunkt habe, werde ich erstmal wertgeschätzt als ja, das ist es. Und dann kann die Gruppe ja immer noch entscheiden, was sie damit machen. Ja, und ich finde es auch spannend, weil das hat auch mit dem ganzen Thema Vertrauen zu tun. Ne? Also wir haben vorhin gesagt, also wir müssen diesen Raum schaffen und dieser Raum heißt, bis jetzt haben wir über Kapazität gesprochen, wir haben über Ressourcen gesprochen, auch über Geld, wenn du magst, ne? Weil kostet Geld. Aber wir haben jetzt gar nicht über Vertrauen geredet. Psychologische Sicherheit. Genau, also weil natürlich, wenn ich jetzt den Raum bekomme, ich darf das sagen und ich fühle mich zumindest in diesem geschützten Raum, ich werde wahrscheinlich öfter machen und vielleicht noch öfter, wenn sogar was gemacht wird anhand, was ich gesagt habe. Wenn jetzt aber komplett ignoriert wird, dann wird natürlich so sein, dass beim zweiten Mal, vielleicht ich doch nicht so engagiert bin und sage, ich werde sowieso nicht gehört oder sogar, das wurde sogar gegen mich oder gegen irgendjemand benutzt. Das ist noch schlimmer, hat man leider auch so. Also ich glaube, dieses Thema Vertrauen und es ist vielleicht das andere ist einfacher. Also als Führungskraft zu sagen, ich habe jetzt hier mein Budget, ich gebe ein bisschen dafür ab. Aber Vertrauen schaffen ist schon eine ganz andere Nummer. Ne? Es braucht auch Zeit. Also wir merken, dass wenn Transformation Epics reinkommen, die ein bisschen delikater sind, also ein bisschen schwieriger sind. Ne? Oder wo früher halt Closed Job alles in einem Raum gemacht worden ist, dann merkt man schon dieses alte Zurückfallen in das machen wir nur mit ganz wenigen. Ich habe nicht so viel wird nicht so offen ausgesprochen, aber ich habe nicht so viel Vertrauen in andere. Da ist schon mal was schiefgelaufen vor Jahren. Da ist das dann durchgesickert, musste ich wieder aufräumen und so weiter. Aber ich glaube, dass dieses Vertrauen-Thema beidseitig, also Mitarbeiter, Führungskräfte, die sind ja dann auf einem Level, einfach Zeit braucht und dann Vertrauen. Also ich meine, das sind ja alles erwachsene Leute. Ne? Und nur weil ich Vorgesetzter bin, bin ich ja nicht anders, als ich Mitarbeiter bin. Und deswegen diese Lernerfahrung, dass man auch Mitarbeitern vertrauen kann, Dinge erstmal in einem Draft-Status sich anzuschauen. Ne? Und kommen da Fragen, aber das sind ja Interessenfragen.
Und die kommen auch zum richtigen Zeitpunkt. Nicht zu spät, postmortem, sondern in dem Moment. Genau. Nee, also es ist sehr interessant, weil dann hast du das Thema Vertrauen, aber hast du auch das Thema langfristig. Ne? Also ich beantworte immer die Frage, wo dann mir gefragt wird, wie schafft man denn Vertrauen? Und ich erkläre immer mit einem ganz kleinen Beispiel. Ich sage immer, also hast du Kinder? Ne? Und die Antwort ist meistens ja. Also du holst die gleich bei der Schule vielleicht ab. Und was passiert dann? Ne? Jeden Tag gehst du hin, hoffentlich pünktlich, kommst du an und baust du Vertrauen. Also dein Kind weiß, wenn er mit der Schule fertig ist, kommt raus und du bist da und holst ihn ab. Ja. Was passiert, wenn jetzt du zu spät kommst? Da kommt natürlich die Frage am nächsten Tag, Papa, du kommst dann heute pünktlich, oder? Also das ist auch Vertrauen. Ja, also, aber so schon, man muss es über Ritus, über Anwendung und darüber über die Zeit funktioniert das dann. Ja? Genau, und du musst auch du musst auch die Leute kennenlernen. Also ich plädiere immer auch auf der Teamebene, ja, macht Team-Events, geh mal zusammen Bier trinken, geht hier mal was gemeinsam machen, weil also dieses Vertrauen ist es nur, wenn diese Chemie auch gibt, wenn diese emotionale Bindung, ohne emotionale Bindung gar kein, ist für mich, zumindest in meiner Erfahrung, so wie ich gestrickt bin, da kann kein Vertrauen aufgebaut werden. Also wenn ich nicht weiß, was du für ein Mensch bist, mit dem ich tagtäglich arbeite, was du außerhalb der Arbeit tust, wie du denkst, das wird auch schwierig, Vertrauen aufzubauen. Ne? Deswegen finde ich das gut, dass wir so eine Art Format auch machen können, weil so lernen wir uns auch besser kennen als Partner sozusagen, als Get Agile und Agilizer in New Work Solutions. Und ja, vielen Dank. War ein sehr interessantes und sehr weit umfassendes Gespräch. Aber wir haben über vieles geredet, vielleicht nichts gelöst, aber auf jeden Fall sehr, sehr nett. Vielen Dank für die Einladung nochmal und ich hoffe, das ist das erste Mal, aber nicht das letzte Mal. So machen wir das. Vielen Dank. Ne? Ciao. Ciao, danke.